sorry. I've got a question. Maybe you... Do you know this... No, I don't need anything. Just the question. Do you know this person, maybe? No, Fatih Tapsan. Okay. Wait. Saba, Victor in Saba. Saba, what? Saba, what is Saba? Saba, hail, super, Saba. Saba, what is Saba? Is it like... Yes, go to Saba. It's kind of the direction, Saba over there. Saba. Tapi! Ein Tapi brauche ich! Ja! Bin schon dabei! Scheiße! Du kannst Stress, Bruder! Du hast ja noch bitte nicht wer! Ja, ich hab mich schon. Da. Könntest du da mal den Arm? Ja, sag mal, was hat's denn? Nix. Weißt schon. Könntest du da mal den Arm schneiden? Du, geht's eh? Weißt schon. Okay. Du, was soll ich machen? Der Tor! Dichtenmoped, geht schon dahin? Was? Nein, Papa, mit dem Motorsack, das kann ich nicht. Geh sicher, du weiter! Den da hinten, oder was? Ja klar, den! Ja, Joker und Bremse rein! Was? Jetzt. Scheiße. Ja, hast du schon alles verlernt? Echt wieder mal schön, nur du und ich. Ja. Darf jetzt gern wieder mal öfter vorbeikommen? Tat ihr gern. Aber momentan ist Lernen mal das Wichtigste. Sonst kriege ich das Stipendium nie. Das tut dich nicht so hoch. Vergiss das einmal alles. Genieß einfach einmal. Na, Papa, das gibt mir nichts. Entspannen kann ich mich in der Pension dann auch noch nur. Mit 50. Passt auf. Zeit vergeht schneller wie du meinst. Und den Ausblick, den kriegst du in deiner Großstadtwohnung nie und nimmer. Ja. Du weißt schon sehen, wie viel besser mein Ausblick sein wird. Ich glaub nicht. Ich hab da alles, was ich brauche. Ja, Papa, du musst schon mal raus da. Da gibt's echt noch so viel zum Sehen da hast. Da außen meinst du? Ja, da gibt's so einiges. Thank you.
reach out to people helping me to get through this land. I'm on my way to find the answer. Find out what matters. It's time for me to move on. Time for me to move on. I don't belong. Yeah, I don't belong. Teufel, laut was Gräbers. Echt so lob? Ja, erinnert uns als wir. Und jetzt? Ja. Aber schau, das Schwimmerin, du Hüsch. Ja, schmeiß mir mal das Wandel um. Sollte gerade da hinten unter der Walkbank stehen. Ja. Ja, warte, ich hab's gleich. Aua! Hey, Huhe, wenn ich du einmal auf etwas konzentrieren kannst. Was tust du denn, wenn du den Hof einmal übernimmst? Gar nichts. Weil ich das sicher nicht machen werde. Ja. Irgendwer wird schon auf das Stickerland aufpassen müssen. Wir mehr ein Hund. Er macht das 10-mal besser wie ich. Papa, vergiss es. Aber weh, du verkaufst mir nur meinen schönen John Deere, wenn du wieder mal laufst. Ich geh mich auch waschen. Das. Bring dir Zeit ein bisschen, Bruderherz. Wie schaust denn du aus? Ja, kein Wasser. Der John ist im Arsch. Wie schaust denn aus mit dir hier? Ist schon alles ausgemistet. Alles erledigt. Habt ihr es jetzt einmal miteinander geredet? Nein, haben wir nicht da. Der muss das wissen, das kann schon nicht antun. Ja, wenn ich halt nicht weiß, wie ich ihm sagen soll. Es ist wurscht, wir. Sag's ihm einfach. Hey Papa, ich glaube, ich hab's. Gib mir noch 15 an. Der Doktor, komm. No good. Bands. It's not working anymore. No good, bands. Du doch nichts. Nice.
Nein. I beiß. You wanna bite? I beiß. Okay. How much? $2 million. $2 million. $2 million. Yeah. Yes. Yeah, it's good. Of course. Now, come here, yeah? Yeah. Money to you in Vietnam. Yeah, this is cheap in Vietnam. Thank you. Bây giờ mà làm tới sáng luôn á. Whoa! Made a good deal, huh? Nah, not really. Seems like you need a ride. Where are you heading to? Well, I'm heading to Sapa. Sapa? Yeah. Okay, why not? Sounds good. Wanna join me? Can I just go? Yeah, come on. The thing is, yeah, I don't have much money for you now. Okay, it's good for me. Hey, wait. So, can you handle this thing? Oh man, I just bought it. Okay. Hey, what's your name, by the way? I'm Sebastian. Whoa. Ah, ist das geil da draußen, hä? Naja, ein bisschen Sonne war grad nicht schlecht. Okay, komm, Sonne am Strand hast du eh immer. Das ist wenigstens mal was Besonderes, nur für uns zwei. Danke. Hey, magst du ein bisschen daheim schmecken? Fangst? Fix, danke, Mann. So geht nicht, ne? Bist du. Der Hund ist stark. Kaum was, gell? Oh, wir brennen sowas, Alter. My Dad. Ja, und die auch ein bisschen. Was treibt ihr eigentlich daher? Freiheit. Reisen. Neue Leute kennenlernen. Von einem Tag zum anderen halt. Da gibt's so viel zum Sehen in der Welt. Hey, wie schauen wir aus? Okay, seit 5 Tagen liegen wir da umeinander. Ich hab echt keine Zeit für den Spaß, hey. Sorry. Kim, fahr mal. Sorry, Mann, aber ich bleib da. Was? Wieso? Entschuldige, aber soll ich weiterkommen ohne dich? Tut mir leid, aber du musst jetzt allein weiter. Ich besuch dich irgendwann, hä? Fix versprochen. Dich und dein Vater. Brennst noch ein paar Liter von dem geilen Mondscheiner miteinander. Du machst das schon, Alter. Hä?
Papa ist schon weg. Die Mütter läuft nicht mehr recht sein. Ja, das stimmt. Das ist mit Brot. Ich will auch nicht mehr den Gestell. Ich mag nicht mehr. Hier, sie. Magst du was trinken? Lass ihn stehen, wenn er meint. Mama, jetzt lass ihm ein bisschen Zeit. Ha! Sollte mal erwachsen werden, der Bub. Wie dein Vater sein Herrgott gegangen ist. Da war es auch gerade sein Mann gewesen. Da haben wir auch keine Weile gehabt zum Nachtrauern. Haben wir schauen müssen, dass uns die Viecher nicht verhungern. Und jetzt nimmt du mal den dritten Buben auch noch. Das machen wir schon, Mama. Bin eh alle Tage mal da zum Melken. Und der Matthias hilft uns oft schon im Sommer beim Mann. Und der Hans hat sich immer gefreut, wenn er daheim war. Der Hans! Der konnte am Ende noch da sein. Wenn er jemanden gehabt hätte, auf den er sich hätte verlassen können. Nicht einen, der alle Monate einmal kommt, das Taschengeld anholen. Sie wart! Nimm's nicht ernst! Ich bin ihr einziges Kind, das noch da ist. Die ist genauso fertig wie du. Aber früher seien die Leute anders miteinander umgegangen. Ja, und? Wir sind aber nicht mehr vor 60 Jahren. Meinst du, ich hab kein schlechtes Gewissen? Meinst du, mir geht das alles am Arsch vorbei? Ich weiß jetzt ganz genau, wieso die Mama angehört ist. Geh, schaut euch die Familie an. Wie soll das weitergehen? Das scheiß Bauch sein, da, das macht die hin! Was der Herrgott für einen Plan für uns hat, das ist nicht allerweil leicht zum Abschlucken, Matthias. Aber leider, weil es ihr zu so hart ist, passt es nur lang nicht, dass es nachher da oben gleich weitergeht. In Papa geht's jetzt gut, Matthias. Ja. Ja, das hoffe ich auch. Darf mir noch was geben für dich? Es tut mir leid, aber ich habe ihm versprechen müssen, dass ich kaum was sage, bis es endlich vorbei ist. Was? Ich habe ihm versprechen müssen. Matthias, das war der Horror für mich. Aber nachher ist alles so schnell gegangen. Spinnt sie es komplett alle miteinander? Wenn er nicht vier käme, dass mir das auch was umgeht. Bitte verzeih mir. Er wollte einfach, dass du da keine Sorgen machst und dass du dich voll und ganz auf dein Stipendium konzentrierst. Matthias, wir brauchen dich. Ist kalt.
clouds are spinning. I look up the sea and the tide. Parts of seconds, I'm rushing through the years of my life. I'm on an island within a silence. Yeah. Clouds have opened. I look up the sea in my name. Let's share a secret. I think we only know to forget or remember feeling. Only. Grüß dich, Bub. Schnell geht's im Leben. Ich weiß noch wie gestern, wo ich das erste Mal von der Katze geragelt worden bist mit 4 Jahren. Die Narben auf deinem rechten Unterarm, die weißt nicht mehr loswerden. Da hörst du mal mit mir beim Hagen auf dem Traktor. Ganz begeistert bist du gewesen. Das Strahlen in deine Augen werde ich nie vergessen. Da hörst du das blaue Auge in der Volksschule von Manni. Wie oft hast du den damals von dir abschreiben lassen? Die Zeit ist schnell vergangen. Einen Stolz habe ich gehabt auf die, wie du auf die Welt gekommen bist. Gehört hast du nie, immer leicht geschaut mit deinen großen blauen Augen. Stolz bin ich immer noch, wenn ich sehe, dass deine Neige dich in die Welt auf sie treibt. Mir tut's leid, dass ich da so viel verschwiegen habe, dass ich das alles schreiben muss und dass ich es nimmer hab sagen können. Aber. Das Backtal wollte ich allein nicht tragen. Ich hatte noch so viel zum sagen. Nur leider braucht mich jetzt der Herrgott für etwas anderes. Ich muss dich nur noch um eine Sache bitten. Find deinen Bruder. Sorry. Xinjiao. Excuse me, I got a question. The man down the road told me this is actually the spot I'm looking for. Weather. Maybe you can. It's getting worse. The storm is follow you. What you waiting? Follow me.
Du leist am Tee. Ja, thank you. Come on. Well, you know, the farmer just down the hill told me this is exactly the spot I'm looking for. I'm searching for an older lady. Are you sure she's here? You know, actually, I've got this picture of her, so... You know her? You know how to carry a shovel? Yes. Good. You need to find her. And I need a helping hand. You help me, and I'll help you. Okay, sounds fair. You help me, and I help you. Deal? Deal. Deal my name. You. Good morning. Really? After summer comes the fall. Hey, what? And all the good intentions seem to crawl, keep the sun inside. Keep the sun inside and stay above the shadows. Ooh, above the shadows. This is all we are. Change and change your mindless games. Yeah, change your mindless games into all we are. Have it all. Oh, for the mind and the chasing. Keep the sun inside. Keep the sun inside and stay above the shadow. Thank you, Matteo. Never mind. It's not a rocket science, you know. Still, you know how to work the field. Yeah. Somehow. Tell you, it feels fucking great.
after a hard day of working, you know? Yeah. See, it means nothing if you can't share the feeling with somebody. Yeah. Yeah, that's right. But hey, at least here's the two of us. Cheers. I see the crystal teardrop fall and the beauty of it all when the sun comes shining through. To make those rainbows in my mind when I think of you sometimes, and I wanna spend some time with you. Just the two of us. We can make it if we try. Just the two of us. Just the two of us. And you know, that's exactly the song my father always put on in the stable. Same here. My mom always sings it. Remind me of my family. Crystal raindrops fall, and the beauty of it all is when the sun comes shining through. To make those rainbows in my mind when I think of you sometime, and I wanna spend some time with you. Just the two of us. We can make it if we try. Just the two of us. Just the two of us. Just the two of us. We're building castles in the sky. Just the two of us. You and I. We look for love, no time for fears. Wasted water's all that is, and it don't make no flowers grow. Things may come for those who wait, not for those who wait too late. We gotta go for what we know. Just the two of us. We can make it if we try. Just the two of us. Hey, Sino. You and was? I. Ha? Du hast dir damals sogar einen Namen gegeben. Na, kann mich nicht daran erinnern. Da erstes Mal kein Witz hin. Du wirst dich wohl an die Flecken erinnern. Ja. Warte mal. Der Fleck da, oder? Mhm. Und damals war sie so glücklich. Da war er sich sicher, dass du einmal das Ganze übernehmen wirst. Na, lass mich echt einmal im Frieden mit Matthias. Dem sein. Entschuldige, der Papa ist noch keine zwei Wochen weg und dir fällt wieder nichts besser sein. Ja, so hab ich's doch nicht gemacht. Ja, Mensch, ist schon gut. Du bist nicht so, wie deine Mutter sagt. Nirgendwann. Du warst ein guter Bauer und du warst es. Steh doch einfach dazu. Es wird nicht passieren. I really have to go tomorrow with you. I'm sorry. I know we're not finished yet. No, we're not. But deal with you. They planted a tree for us, you know? My mom and your dad.
He arrived here shortly after my father died. Yeah. I still remember how he flicked my ear when I not listened to my mother. She told me, my mother told me that he would come back with you. Yeah. So the young boy on the picture, it's actually you, right? Your father made it. And this my mother made. But I still don't get it. Why would he lie to me? Did he? Maybe you just got it wrong. He took you on a ride. A ride to yourself. That was the last thing he could do for you. It was addressed to my mom. She passed away 2 years ago. Matthias, this part is for you. Brother. Es ist noch gar nicht so lange her, dass ich mich genauso verloren auf der Welt gefühlt habe wie du. Deine Mama schwanger mit dir und ich total überfordert. Ich bin weggelaufen, irgendwo hin. So weit weg, um mich selber zu finden. Und nach heute 2 Monaten auf dem D-Feld bei der Wahn und ihrem Buben ist mir dann klar geworden, dass ich vor allem eins nicht mehr will. Weglaufen. Weg von daheim und meiner Verantwortung. Ich habe Angst davor gehabt, etwas Falsches zu machen. Und jetzt, wenn ich dich so sehe, du, mein ganzer Stolz, da weiß ich habe alles richtig gemacht. Ich habe mich damals richtig entschieden. Für dich, unsere Familie und unser schönes Daheim. Die Reise, auf die ich dich geschickt habe, war vor allem eine Reise zu dir selbst, Matthias. Ich bin mir sicher, du hast mich ganz nein in dir gefunden. Und egal, für welchen Weg du dich entscheidest, du wirst auch dein Glück finden. Wir sehen uns wieder. Dein Papa.